Verteidigung des Baumes starben viele drauf an. Ich weiß, ich kann es richten. Jetzt muss nur noch eine Kompassnadel aus der Feder eines Rocks gefertigt werden. Ja, die Feder eines Rocks, der Flachzahn ist wohl mein Echo. Als die Bäume noch groß waren und das Land weniger stank, waren diese uralten Vögel Verbündete von Mushin. Die Geschichte lässt sich nicht ändern. Entweder ihr findet eine Feder oder ihr gebt auf. Egal, bewegt euch, Flachzahn.
Ihr seid in einen anderen Kanal gewechselt. Thank you.
Trauma? Der Kompass ist bereits geschnitzt. Aus der Feder fertige ich nun die Nadel. Der Kompass erwacht zum Leben. Mushins Blut muss nahe sein. Die Nadel bewegt sich schnell. Ich rieche eure Anspannung. Dieser Kompass ist in Ordnung, aber eure vielleicht nicht. Ihr sucht Mushins Erbe, aber wisst ihr auch warum? Der Flachzahn weiß wohl nur, wie man Worte nachspricht. Schweigt, wenn ihr möchtet, Zahnloser. Euer Geruch spricht für sich selbst. Die Nadel zeigt Richtung Yonkai-Grenzposten, wo es nach Zwiebeln und ungewaschenem Menschenhaar riecht. Folgt dem Weg und seid dankbar, dass eure Nase so unempfindlich ist. Untersucht das, ich warte und mache einen Griff.